Michelle Hunziker beweist mit diesen beiden Fotos, dass sie den Spagat zwischen Kind und Karriere perfekt meistert. Liebevoll mit Babytochter Sole und perfekt gestylt Treppchen für Treppchen nach oben. Opernsängerin Anani Trepko schicks gewagte Schneegröße aus New York. Weltknuddeltag, das lassen wir uns nicht zweimal sagen, schrieb Ex-No-Angels-Sängerin Sandy Mölling zu diesem süßen Kuschelbild mit so'n Jaden. Kalorien zählen von wegen. Topmodel Franziska Knuppe gönnt sich in der Lufthansa Business Lounge in Berlin noch schnell diesen leckeren Hotdog. Liliana Matthäus denkt gerade nicht ans Essen, viel mehr an ihre Hut-Kollektion und Instagram, was das Zeug hält. Einen Blick hinter die Kulissen bekommen die Fans dank dieses Making-ofs für ihren Fashion-TV-Dreh auch noch. Vielen Dank und damit bis zum nächsten Update. Untertitelung des ZDF für funk, 2017